Sehr geehrte Damen und Herren, wir begrüßen Sie. Zu der aktuellen Lage findet heute die Pressekonferenz des Bundesrates statt. Der Bundesrat wird vertreten vom Bundespräsidenten Philipp Amberg. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, wir müssen stark bleiben. Der Bundesrat hat entschieden, die durch diese Krise entschiedenen Sanktionen weiterhin aufrechtzuerhalten. Deshalb bitten wir die Bevölkerung, mit uns zusammenzuarbeiten. Vielen Dank. Eine kurze Stellungnahme. Herr Bundesrat, wann wird die Krise zu Ende sein? Müssen die Reichen das Was sind die Herr wirtschaftlichen Bundesrat, Herr Folgen? Bundesrat. Sie haben 21 neue Nachrichten. Guten Abend, Herr Bundespräsident. Mein Name ist Fischer von den 20 Minuten und ich würde Ihnen gerne ein paar Fragen stellen. Könnten Sie mir kurz zurückrufen? Danke vielmals. Guten Abend, da ist Zimmermann von Watson. Was sagen Sie dazu, dass Sie der neue Star von der Krise sind? Ich bin kein Star. Ich bin doch kein Star. Ich will einfach nur da raus.